Ja, also wollte ich nur die 1, ist okay. Okay. Ich wutsch den auch mit meinem Shield Guardian. Gut. Ich renne nur bei ihm so hin, dass es nur ihn trifft und mich hilft. Ja, das ist... ...ein Vorteil. Eigentlich so ein Hurensohn, so ein Bild auf Töts, Alter. Aber gut, bei euch wundert mich eh nichts. Was heißt das hier? Das ist ja voll... Hurensohn ist mein zweiter Vorname. Ey, ich kann auch gleich ein Duel Messer-Förmlich. Fass euch. Ich weiß nicht, wie ein Edel ist, wer hätte ich nicht rausgenommen. Kannst du da für Ranger, unfrei? Herrlufer, es muss ne, es muss ein Ranger sein. Oh, Level Ranger? Good thing I brought Shield Guardian. Beastly Manners, I don't know if he's a Ranger. Noch haben die Bock auf das Match. Wir müssen einfach innerhalb der ersten Minute anfangen, das wird nur passen. Ja, aber wir halten die Flagge, oder? Ja, ja. Bis die Flagge tot ist von denen. Die Flagge? Die Flagge? Ja. Ist das ne Eisenbahn Flagge an die Schienen verlegt? Ja. Nick, you're gonna make Midlands Spike? Ja. Okay. Okay. So, jetzt schauen wir mal was die haben. Wenn wir innerhalb von 30 Sekunden nicht töten, sind wir tot. Das ist gut. Richtig. So, was? Ja. 3, 2, 1, ich bin sicher. Ich hab noch 50 Sekunden zu töten. Jest das. 1, 2, 1, ich bin sicher. Ich hab noch 50 Sekunden zu töten. Ist das. zes, einmal Cole ist das. 1, 2, 1, ich bin sicher. Ok, ich werde das Flagge wegziehen und weg. Ich bin sicher. Ne, ich bin sicher. Sch prospect auf, weg. Ja, ich bin sicher. O, ich bin sicher. 5, 4, 3, 2, 1. Oh, einer hat zu früh seine Scheiße. Verdammt. Okay, die M-Town... Erfahren nicht. Ja, der ist jetzt ein... 5, 4, 3, 2, 1... Die geht eh nicht bis 8. Bis 5 sollte es schon gehen. 5, 4, 3, 2, 1... 3, 2, 1... Chatel ist coming. 3, 2, 1... 3, 2, 1... Okay, wir können Claps jetzt. Ja, wir können Claps jetzt. Wir können Claps jetzt. Wir können Claps jetzt. Ich bin Claps jetzt. Wir Claps, Claps. Wir brauchen die Lider-Juster Claps. 2 Damage zurück. Okay. Wir können jetzt noch Spike hier, wahrscheinlich. Okay, wir können alle zurück. Settel die raus und dann... Ich bin Claps. Ich bin Claps auf der Fall. Ja, ich bin Claps jetzt noch ein Tor. Ich bin Claps jetzt auseinander. Ich bin Claps jetzt schon wieder. Jetzt können wir einen Flags mehr in unsere Base. Ich bin Claps jetzt auf der Fall. Ja. Jochen kommt über unsere Base. Es ist gut, dann kick hier und wir werden ihn'll die Öffnung. Ja, okay, cool. Ja, okay. 3, 2, 1... Die Kifel. 3, 2, 1... Kommt gleich eine Fahne von denen auf der Eins, glaube ich. Nee, die Fünf, die sind zuerst. Ich hoffe, ihr habt eine mitgenommen aus unserer Base. Ja, Nick bräuchte ein Flag. Hier ist Flag. Ja, ich habe ein Flag. Wir haben damage hier? Ja, ja, wir haben. 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. 1, 2, 1. 1, 2, 1. 1, 2, 1. 1, 2, 1. 1, 2, 1. 1, 2, 1. 1, 2, 1. 1, 2, 1. 2, 1. 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Watch the sky! Watch the sky! Watch the sky! 3, 2, 1. Letzting go. Ja, ich geh nach hinten. 3, 2, 1. You don't have that ranger. 3, 2, 1. But you can rest the elite. He's dead now, past. 5,4,3,2,1 2 ist dead 3,2,1 3,2,1 3,2,1 We are bound for that This guy is low 3,2,1 He res? No, no 3,2,1 Is he dead? 3,2,1 He less base with him He'll kill some more We can time this guy 3,2,1 3,2,1 Ranger is collapsing too Nice time kill Time this guy in 3,2,1 Yeah whatever pretty well Fervish in 5,4,3,2,1 One shoot cut This guy in 3,2,1 1, backfire in 3 Wester's on 3 I'll give you a spirit bond 3,2,1 3,2,1 He's got it They're pushing Dervish in 3,2,1 Got it They're backfire on me 3,2,1 3,2,1 Yeah just let them push it's fine We can just kill them 3,2,1 3,2,1 3,2,1 He's got it Ranger pushing again Just let him push He'll take for everyday in the game Just keep everyone here 3,2,1 Got it Bervish again in 5,4,3,2,1 Brought dead Shattering Down in 3,2,1 KD Just end the game Last man right here Stripping Can't shatter Just get on bodyguard Bodyguard load Yeah it's pretty load You see Yo Shield Guardian is actually pretty good that game I just need one So They are still fast We have We have too many allies Yeah I don't know what to do Good job What a great match I have now I have now really 2x flawless Flawless